Eronia. Herzlich willkommen zu der Sendung Unterhaltung am Kaminfeuer. Mein heutiger Gast ist Herr A. Lee, dreifacher Doktortitel in Psychologie und Biologie. Unser heutiges Thema ist die Erdschwingung. Mein heutiger Gast wird uns heute erklären, was die Erdschwingung genau ist. Hallo Herr A. Lee. Guten Tag. Wie geht es Ihnen? Fange ich jetzt einfach mal mit der ersten Frage an. Vielen Dank, gut. Schön. So, können Sie uns mal erklären für die Zuschauer da draußen, was ist genau die Erdschwingung? Dafür muss ich erstmal ein bisschen weiter ausholen. Wir haben aber leider nicht so viel Zeit. Und zwar geht es zurück zu meiner Studienzeit, als ich das erste Mal in meinem Bett lag, Okay. erstes Semester, und ich habe mich dreimal nach links gedreht und bin dann runtergefallen. Ich habe mich gefragt, warum? Auf den Kopf? Nein, auf die Seite einfach. Auf die Seite. Aber dann habe ich gemerkt, dass das gar nichts mit der Erdschwingung zu tun hat. Vom Bett fallen? Ja, Ja, okay. das hat nämlich mit dem erdmagnetischen Feld zu tun. Mhm. Und deswegen habe ich gesagt, weil es davon schon viele Theorien gibt, beschäftige ich mich mit der Erdschwingung, die noch relativ unerforscht ist. Okay. Ja. Die Erdschwingung befasst sich nämlich damit, dass die Erde schwingt. Und zwar nicht nur im gebogenen Kreis, sondern auch im ovalen Kreis. Und darum habe ich eine These entwickelt, die habe ich mir auch eintragen lassen. Okay. Ist Ins zwar, Guinness Buch der Rekorde? Okay. Patentamt. Ah, okay. Ja. Und die sagt aus, Ja. dass wenn die Erde sich dreht, Ja. sie schwingt. Das ergibt so Sinn, wenn Sie das jetzt so erzählen. Das höre ich jetzt das erste Mal. Jetzt habe ich aber noch eine Frage. Sie sind ja Preisträger. Sie haben ja den Nobelpreis gekriegt. Wie war das Gefühl, den in der Hand zu haben? Beschreiben Sie einfach mal Ihr Gefühl, wie das ist, so ein Nobelpreisträger zu sein. Weil der ist ja was wert. Der ist ja, wie der Name sagt, Nobel. Also, wenn ich das in 3 Worte fassen darf, es war wundervoll. Jetzt haben Sie ja mit Ihrer These die Welt verändert, wirklich revolutioniert, würde ich jetzt plump sagen. Jetzt aber meine wichtigste Frage an Sie. Warum tragen Sie diese Mütze? Das ist überhaupt gar nichts mit der Erdschwingung. Was ist die Erdschwingung überhaupt? Also erstmal muss ich sagen, das ist ganz schön unverschämt, mich zu interviewen und sich gar nicht darauf vorzubereiten. Ich weiß auch ehrlich gesagt, Wie kommt man auf Erdschwingung, ey? Ich schenke da nur an, irgendwas anderes. ich weiß aber ehrlich gesagt gar nicht, was das ist. Ich schwing dir gleich mal eine.